du pays sont en vigilance orange. Dans le Haut-Rhin, les conditions de circulation sont délicates sur de nombreux axes. On fait la route ensemble sur France Bleu Alsace. Notez qu'en Suisse, l'aéroport de Genève est fermé en raison des conditions météo. Une prime d'intéressement de 2 400 € minimum pour les salariés de PSA, annonce du président du directoire du groupe Carlos Tavares, le constructeur qui vient de présenter un bénéfice net record de près de 2 milliards d'euros. On les voyait déjà en demi-finale. Les footballeurs du Racing ont déçu hier, perdu en quart de finale de la Coupe de France contre une équipe de nationale de fin de tableau, Chambly. Score final 1-0. Le Racing qui n'a pas su gérer les conditions climatiques très compliquées. Alors hier soir à Beauvais, il y avait au moins un Alsacien heureux, Jordan Gasser. Il est défenseur à Chambly, ancien joueur de Haguenau, Schiltigheim et Colmar. Il vit un conte de fées. C'est fabuleux. Je pense que même des clubs de Ligue 1, il y a des joueurs de Ligue 1 qui n'ont pas connu encore de demi-finale ou très rarement. Pour un événement pareil, j'ai les grands-parents, mes parents, ma nièce qui sont venus, qui ont fait le déplacement, donc qui ont exprès pris congé. D'ailleurs, sur l'anecdote, sur le but qu'on marque, ma mère a eu tellement d'émotion qu'elle est tombée dans les pommes. Donc elle n'a pas vu les 5 dernières minutes du match. C'était vraiment l'émotion. C'était aussi une grande fierté pour eux, sachant qu'en tant qu'Alsaciens, on supporte le Racing tous les week-ends. Et donc éliminer ce club-là historique pour nous en tant qu'Alsaciens, c'est encore plus beau. Et voilà, le Racing va se concentrer maintenant sur l'objectif du maintien en Ligue 1. Alors, retour à la coupe, pas de surprise. En revanche, du côté du PSG, qui s'est qualifié en battant l'OM hier soir 3-0. Dernier match de ces quarts de finale ce soir entre Caen et Lyon. Et puis en hockey, égalisation à 2 victoires partout hier pour Grenoble face à Mulhouse en quart de finale de la Ligue Magnus. Les Isérois se sont imposés à Lilleberg 5-2. Il faut l'emporter à 4 reprises pour se qualifier pour la demi-finale. On le disait, Nadine, le froid, c'est un peu partout en France, en Alsace. On va vers le Redout tranquillement. Oui, même si c'est neige et pagaille dans l'Hérault, ici on s'accroche. Du moins 6 à Schwinratzheim, à Heiligenberg, Strasbourg, Oberstwald, Kirch, Romans, Villers, du moins 7 à Hof, Villers, moins 8 à Bischtroff, moins 10 à Niederbronn. Vous étiez nombreux à annoncer la couleur sur la page Facebook de France Bleu Alsace ce matin très tôt. Et puis finalement ça continue puisqu'à 7h il y a toujours du moins 6 à Célestat, du moins 11 à Belmont. Et c'est la pression atmosphérique réduite au niveau de la mer également. Du côté d'Ensheim, on nous annonce plein de bonnes choses. Avec ce froid sec, l'état du manteau neigeux reste stable et on retrouve les premiers sols enneigés vers 400 mètres. On relève une dizaine de centimètres entre 800 et 900 mètres, 70 centimètres à 1200 mètres et jusqu'à 1 mètre sur nos crêtes vosgiennes. Eh bien, le Redout, il est annoncé, bien sûr, mais peut-être anecdotique avec quelques flocons. Et puis, le reste de floconnage, voire un peu plus de pluie verglaçante reste possible sur les Vosges moyennes jusqu'en milieu d'après-midi, tandis que les nuages prédominent sur tout le département. Alors, ne vous attendez pas du beau soleil en pleine, du calme provisoire pour cette nuit, un risque de verglas annoncé aux aurores pour demain, vendredi 2 mars. En seconde partie de matinée, arrivée par les Vosges de cette perturbation, elle progresse vers la plaine d'Alsace-Bossu entre la mi-journée et le début d'après-midi. Cette perturbation va apporter un redout en altitude, mais l'air froid résiste près du sol. Et là, attention au phénomène verglaçant. Montez le son, levez le pied. La météo avec Chopé, portail, porte de garage, volet battant, porte d'entrée à Heurt et cité de l'habitat à Lutterbach. Plus d'infos sur chopé.fr. Allez, on va se réchauffer avec nos copains de France Bleu Elsass.fr. Ils sont avec nous chaque jour, à chaque instant. Et ils ont des idées de sortie à revendre. Jonathan, Guten Morgen. Guten Morgen, Nadine. Alors, on va où, mon garçon? Marqué Nit Vit von Korsbach. On va pas loin de Karlsbach, de Dan-Marie, Kochpi, où on vous donne rendez-vous à Ballersdorf, plus exactement, pour le salon Printemps de la Création. On reste au chaud dans la salle des fêtes im Festsol pour faire un peu de broderie, de la broderie sur les cartes, de l'art du fil qui sera bien représenté. Tricoter, on peut se faire un petit pull, je pense. Et après, on peut se faire plaisir pour ceux que l'aiguille, ils sont pas trop en confiance avec. Ils peuvent aussi s'essayer au pinceau avec des aquarelles, l'huile, l'acrylique, peinture tout support et aussi de l'art divers et varié avec schmuckdings, des bijoux, de la céramique et des produits festifs. Vraiment l'art sous toutes ses formes. Les Alsaciens du Nederland, die Elsass, ont un vrai talent et vous pourrez l'apprécier donc au printemps de la création, am Samstag und am Sonntag, ce samedi dimanche 3 et 4 mars, donc à Ballersdorf. Ça sent le printemps, le 25 mars, on passe à l'heure d'été, peut-être pour la dernière fois. Mon garçon, on passe à l'heure France Bleu Elsass.fr à tout moment. On vous écoute, on vous regarde, je n'entends qu'Eddie Korschmutz. Ebenfalls. Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Es schmeckt noch frio, hat sie gesagt.
Ja, schon los zu. Ja, mit dem Wetter bin ich nicht der Einzigste, wie los zu. Ich schmecke erst, es schmeckt noch Ferien. Das kann stimmen. Einer weiß so schnell, wie man meint. Noch schneller zu gehen. Und es schmeckt auch noch gut nach was? Wir haben vom Frühjahr geredet, nach Theater momentan schmeckt es gut. Und du, hoppla, im Theater gesagt, ist darin gibst Brigitte Moog. Guten Morgen. Guten Morgen, Jonathan. Präsidentin vom Groupement Théâtre du Rhin. Ja, Wie geht's gut? jo, es geht. Hast du auch gut angefangen? Ja. Viel Prima. Nähigkeit im Groupement? Of ein bisschen. Trotzdem? Sowieso, ja, Weil trotzdem. der Gas ist aufgeschlagen, aber bin ich nicht. No. Nicht im Groupement. Aber Truppe wie mitmachen vielleicht. 2, 3, ja, wie alle Jahre. Besser wie nix. Ja, sowieso. Das nehmen wir immer. Wir werden ein bisschen sehen, was da los ist mit dem Groupement. Wir werden auch miteinander vom Festival von den Jungen fürs Theater sehen. Das ist im April, gell? Ja, wir werden, Ende April, ja. wir werden es schon einmal vorschlagen. Also noch ist sowieso zu spät. Ich meine, davon reden, gell? Sowieso. Also wollen wir jetzt ein bisschen das vorsehen mit euch. In ein paar Minuten, Brigitte Moog ist unsere Gast auf France Bleu Elsass. Und das, da wir und mir zusammen sind, egal wie der historische, mit francebleuelsass.fr oder der Applikation France Bleu auf der Tablette oder auf dem Smartphone. France Bleu Elsass. Yo Leute, hat eure Mutter früher auch mal gesagt, ihr sollt viel trinken? Ich hab mir das zu Herzen genommen und ich bin jetzt ständig am Trinken. Nehmt euch ein Beispiel daran, macht die Gläser nochmal voll und dann will ich, dass ihr alle mitsingen. Ich gehe an die Bar, ei was seh ich da? Ein frisch gezapftes Pilz und 2 Weizen stehen da. Der Kellner spricht mich an und macht ein Angebot. Es kommt schon aus dem Hahn und nennt sich Flüssigbrot. Saufen, morgens, mittags, abends, ich will saufen. Der Hahn muss laufen, morgens, mittags, abends, er muss laufen. Hauptsache Alkohol. Saufen, morgens, mittags, abends, ich will saufen, denn ich kann schon wieder laufen. Ich kann schon wieder laufen. Saufen, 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 morgens, mittags, abends, ich will saufen. Der Hahn muss laufen, morgens, mittags, abends, ich will saufen. Hauptsache Alkohol. Saufen, morgens, mittags, abends, ich will saufen, denn ich kann schon wieder laufen. Ich kann schon wieder laufen. Saufen, bis die Sonne wieder lacht. Ich gehe an die Bar, ei was seh ich da? Der Tresen voller Frauen und alle im BH. Petra schaut mich an, zieht mich in ihren Bann und macht ein Angebot, was ich nicht ausschlagen kann. Sie will saufen, morgens, mittags, abends, sie will saufen. Der Hahn muss laufen, morgens, mittags, abends, er muss laufen. Hauptsache Alkohol. Saufen, morgens, mittags, abends, sie will saufen, denn sie kann schon wieder laufen. Sie kann schon wieder laufen. Saufen, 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 morgens, mittags, abends, wir wollen saufen. Der Hahn muss laufen, morgens, mittags, abends, er muss laufen. Hauptsache Alkohol. Saufen, morgens, mittags, abends, wir wollen saufen, denn wir können schon wieder laufen. Wir können schon wieder laufen. Saufen, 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 morgens, mittags, abends, wir wollen saufen. Der Hahn muss laufen, morgens, mittags, abends, er muss laufen. Hauptsache Alkohol. Saufen, morgens, mittags, abends, wir wollen saufen, denn wir können schon wieder laufen.
Aber das ist mal ein Programm. Saufen morgens, Mittag und abends. Ingo ohne Flamingo hat uns das gesungen. Auf France Bleu Elsass, bon, sie haben vom Wasser. Es kann nicht nur eins passieren, aus einer Roste. Ja, das kann passieren, wenn man zu viel Wasser trinkt. Ah, voilà. Und Brigitte Moog war schon das Glas Wasser weg. Sie hat schon aufgeschrien. Das ist Spaß, kein Problem. Brigitte Moog vom Dialekttheater ist mit uns. Also, wir haben gesagt, ein paar vielleicht Neuigkeiten, Versuche anfangen, neue Truppen wie mitspielen. Was gibt's los? Wir haben dieses Jahr ja 2 neue Truppen eingeführt. Bon, es kommt jetzt auch so langsam, dass französische Truppen zu uns kommen. Dann haben wir ein bisschen unsere Tiere aufgemacht. Die spielen auch gerne Theater, gell? Aber wie alle Jahre sind 1 oder 2 behalten und noch wieder 2 frische kommen. Also, das ist alles das Gleiche wie alle Jahre. Also, welche Truppen sind es dort in der Nähe? Oh je, oh je. Sind so viel. Wir werden sie wieder finden. Ja. Es tut mir leid, auch wenn die Truppe zu hoch ist, aber ich kann auch nicht alles auswendig genau. wissen. Voilà. Aber du gibst viel wieder das Jahr. Also schon einmal, was macht der Gruppe? Was der Gruppe macht für die ganze die Truppe? Kennen. Also wir sind hier für sie betreuen. Wir haben eine große Bibliothek. Das sind über 2700 Stücke, Theaterstücke, elsassische Theaterstücke. Wir haben nicht weit von 100 französische Stücke jetzt, gell? Voilà, das ist schon schön. Enfin, die französischen Truppen sind Elsasser Truppen, die auch auf Französisch spielen. Also sie spielen anfangs Jahr auf Elsassisch und nachher spielen sie Stücke auf Französisch. Oder das Gegenteil. Und das machen sie, dass sie mehr Leute in ihre Truppen kriegen. Es sind viele Truppen, die aufhören, notamment weil sie nicht mehr genügend Akteure haben, die Elsassisch reden. Und dass die Französischen auch vielleicht eventuell Elsassisch lehren, spielen sie nur auf alle 2 Orte. Voilà. Und das wollen wir doch trotzdem unterstützen. Und da sind viele Truppen, wie als Geburtstag feiern, zum Beispiel. Du feierst eigentlich 10 Jahre. Ja, das ist das Gazeler Theater. Wir feiern dieses Jahr uns 10 Jahre. Also wir spielen bloß Elsassisch, gell? Aber wir haben eine besondere Art zu spielen. Wir spielen bloß in der Wirtschaft. Da gibt es gut zu essen und zu trinken. Du darfst ja auch gleich mitspielen. Kein Problem, Jonathan. Du musst mir das Geschirr anwaschen, ne? Nein. Das ist gut. Nur bei Theater spielen und singen und halb zuerst schlagen. Und spielen auch momentan? Wir sind am Proben. Wir haben 2 Vorstellungen. Eine am 16. März in Musik. Aber da sind wir im Festsaal im Rahmen vom Frühjahr für unsere Sprache. Und dann spielen wir am 20. April beim Hubert in Rosen. Beim Hubert Metz und so. Ja. Und da werden wir euch auch einladen, das macht davon reden, natürlich auf France Bleu Elsass. Und es ist auch wichtig, das Theater für unsere Sprache, gell? Du gehst jetzt auch, du gehst Reikaus jedes Mal und sie hat recht. Und das muss man unterstützen auch mit dem Frühjahr, weil dem schaffen wir miteinander Partnerschaft, wie gut funktioniert, so wie France Bleu Elsass. Alle, wie für unsere Sprache kämpfen und das ist normal. Als wir das unterstützen. Brigitte Moog ist unser Gast jetzt morgen auf France Bleu Elsass. Wir reden vom Dialekttheater, aber wir werden auch von den Jungen reden, denn ihr habt es gerade gesagt, es sind viele Truppen wie heute, weil es nicht mehr genug wie Elsassisch reden und wie vielleicht Theater spielen. Aber da werden wir vielleicht eine Lesung finden, dann dem Festival, wie wir hier organisieren wieder. Und da werden wir euch alles verraten in ein paar Minuten auf France Bleu Elsass. Sehr schwer kommt dann hier Luan, si t'étais là, und wenn du bist, spät gehört. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Parfois je pense à toi dans les voitures. Le pire, c'est les voyages, c'est d'aventure. Une chanson fait revivre un souvenir. Les questions sans réponse, ça c'est le pire. Est-ce que tu m'entends? Est-ce que tu me vois? Qu'est-ce que tu dirais toi si t'étais là? Est-ce que ce sont des signes que tu m'envoies? Qu'est-ce que tu ferais toi si t'étais là? Je me raconte des histoires pour m'endormir,
pour endormir ma peine et pour sourire. J'ai des conversations imaginaires avec des gens qui ne sont pas sur la terre. Est-ce que tu m'entends? Est-ce que tu me vois? Qu'est-ce que tu dirais toi si t'étais là? Est-ce que ce sont des signes que tu m'envoies? Qu'est-ce que tu ferais toi si t'étais là? Je m'en fous si on a peur que je tienne pas le coup. Je sais que t'es là pas loin, même si c'est faux. Les fous c'est fait pour faire fondre les armures, pour faire pleurer les gens dans les voitures. Est-ce que tu m'entends? Est-ce que tu me vois? Qu'est-ce que tu dirais toi si t'étais là? Est-ce que ce sont des signes que tu m'envoies? Qu'est-ce que tu ferais toi si t'étais là? Si t'étais là mit der Luan auf France Bleu Elsass 20 noch net Brigitte Mogisch mit uns vom Dialekttheater. Wir reden davon vom Theater auf Elsassisch, denn sind Neuigkeiten. Jedes Jahr schauen wir ein bisschen, was da los ist, und sind viele Truppen wie momentan noch spielen, und es ist besser, wenn man momentan nicht weiß, was morgen geht, wir Dialekttheater schauen. Da lacht man 2 Stunden sind im Warmen. Ja, sowieso. Also ein paar Truppen jeden Tag hören wir so auf France Bleu Elsass am 10 bis 9. Und da wollen wir jetzt aber vom Festival reden, wie sich ein bisschen mehr für die Jungen, wie mehr für die Jungen ist. Mhm. Und das ist im April, gell? Ja, also im April, am 28. und 29. April in Heiligenstein, noch Heiligenstein, das ist im Wunderland. Und da kommen wie alle Jahre, da sind ungefähr 200 Kinder, die kommen, auf Elsass-Deutsche Theater zu spielen. Da wird bloß elsassische Theater gespielt mit diesen Kindern. Und wir sind doch stolz, dass wir so viel haben. Ja, 200 schön. Ja, voilà. Bon, vor eben 10 Jahren haben wir das doppelte Kett. Voilà, jetzt die Jungen, die vor 10 Jahren gespielt haben, die spielen jetzt manche in der großen Truppe. Voilà, die kehren nicht mehr zu den Jungen. Die kehren nicht zu den Jungen, aber die sind doch noch da. Das ist jetzt doch ein schöner Erfolg noch. Bon, hab vielleicht in einer Truppe einer auf 10, wo Widerstand macht. Und manche halten, wenn sie 16, 18 Jahre alt sind, weil das Studium geht doch voran. Und noch harder kommen sie als wieder, wenn es ihnen gefallen hat, wenn sie mal die Studie fertig haben und sie wieder heim. Dann kommen sie wieder in ihre Truppe, wenn sie dürfen. Aber es hat niemand nichts dagegen. Also mit dem Festival über 2 Tage, was machen Sie da? Lehren Sie oder haben Sie vorher schon gelernt? Nein, sie haben vorher schon gelernt. Die meisten Truppen, ja, voilà. Die meisten Truppen haben Kinder, die noch vor dem Rideau spielen oder eben das große Stück losgeht, dürfen sie ein kleines Sketch spielen. Das dauert als 10 Minuten, manchmal 20 Minuten. Das kommt aufs Stück an, was sie choisiert haben. Und wir widmen noch diesem Festival, dass es nur für die Jungen ist, für dann les mettre à l'honneur, wie man sagt. Also das ist auch wichtig für unsere Sprache, das werden wir nicht verroppeln. Und natürlich unterstützen wir alle Eltern, wie die Jungen mitnehmen am Dialekttheater. Nicht sagen, ja, das ist nichts für das soll in den Kines gehen. Nein. Und die Jungen haben richtig Plaisir da. Sie hören auch, gell, am Theater oben. Sie verstehen es auch und sie können Lust geben, für elsassische Lehrer reden. Und auch für die Franzosen, die will nicht elsassisch reden, wie kommen, wie Effort gehen und sich gehen, für schon mal probieren, für verstehen, das muss man auch unterstützen. Ja, und wie gesagt, enfin, die meisten Kinder, die in die Elsasser Schulen gehen, Theaterschulen gehen, sind meistens Kinder, die kein Elsassisch reden heim. Und die lehren es noch, und haben sie das ganze Jahr Elsasser Kurs, aber durch das Theater.
Und auch sind sie ganz stolz. Manche haben noch Großeltern, die kommen. Und die reden noch Time. Wieder mit den Großeltern. Eltern reden nicht mehr alle Elsassisch. Aber die Großeltern sind auch noch da. Und die sind noch stolz auf ihre Kindeskinder, dass sie auf der Bühne stehen und Elsasser Theater spielen. Und für alle Theaterstücke zu sehen, da kann man auf dem Site vom Groupement gehen? Am Site vom Groupement, donc Groupement du Rhin, voilà. Groupement Théâtre du Rhin, pardon. Und ganz einfach. Manchmal en ce moment haben wir ein bisschen Probleme. Wir sind, der Site wird erneuert. Also wir finden noch Sachen, aber manche Sachen sind blockiert, wo man nicht schauen kann. Aber was gespielt wird, das kann man doch noch sehen. Aber das schauen wir und verrappeln es nicht auf dem Site Internet, wie wir absuchen waren in ein paar Minuten. Brigitte, wie gesagt, früher von unserem Spruch, wichtig, in ihr ATB. Ja. Das tun wir auch unterstützen mit France Bleu Elsass. Und ihr werdet noch mit der Simon Sinn für ein schönes Rezept gehen. Also, als wir noch ein bisschen vom Theater reden, in der Küche France Bleu Elsass. Bis nachher. Bis nachher. Und natürlich finden wir das alles wieder für Hören und Sehen auf francebleuelsass.fr. Wer kommt denn in ein paar Minuten? Der Pierre Nuss, wird uns auf Internet mitnehmen für ein Site besuchen. Das ist nur ein Pierre Schneider mit Trompetengold und noch der Michel Polnareff mit